Okay, wir sind jetzt im Bunker. Endlich. Und sollen wahrscheinlich die Rakete verminen. Tun mir das Ding weg. Mein Ziel is. Was? Ich hab kein Ziel. Normalerweise, wenn ich auf Tab druck, kommen meine Ziele. Aber gut, ich lauf einmal da hin. Irgendwo komm ich schon raus. Ich tät einmal sagen, nach rechts. Okay, dann tät ich sagen, da mal. Schau das an. Geil. Und da kann ich stehen. Ruhe. War da gerade ein Geräusch im Lüftungssystem? Oh, ich bin zu laut. Da oben ist jemand. Muss leise sein. Oh Gott. Hey, Schweine. Nicht nochmal, gell? Auf jeden Fall hat es von die Socken gehaut. So, ich bin in einer ziemlich versifften Küche, ha? Tät ich sagen. Finde den Eingang zu den unteren Ebenen. Der ist auch noch. Ich geh mal in Deckung. Oh, dramatisch. Wie bei Terminator. Medikit. Ja, wer schießt da? Oh. Von alle Seiten kommen's. Halt! Ich geh weiter. Ach so, da ist zu. Ja gut, überzeugt. Geh da lang. Treiben die da drin? Pflanz den nieder. Was hat der gemacht da drin? Oh, schau dir das an. Ein Riesenballermann. MG 42. Das klingt nach Spaß. Und ich möcht in die Richtung, gell? Wow. Deckung, Kumpel. Moment. Jetzt komm ich. Fertig, fertig. Ich hab selber welche. Was war denn das jetzt? Ja, sag einmal. Ja, was ist denn da los? Da komm ich noch nicht rein, gell? Da brennt's. Noch jemand, ha? Ja, was ist denn das da, ha? Das ganze Klump fällt da vor die Füße. Eindeutig tot. Ich sollte vielleicht einmal den machen. Und ich sollte mal speichern. Denn meistens, wenn ich nicht tue, geht nach hinten los. Alter. Umgenietet. Wer stört? Keine Sau. Er stört. Moment einmal. Geschenk des Hauses. Scheiße. Gleich nochmal. Oh. Da liegt er. Was ist das denn? Die Sau. Hat sich scheinbar einer versteckt, ha? Da drin hat. Na, da ist zu. Oh Gott, der arme Hund, er wollte sich ergeben. Ja gut. Oh. Mit der Treppe wird das nix. Ja, wohin? Vermine die Rakete, um den Fluchtweg abzuschneiden. Okay, ich schneide. Abwärts. Einmal durchlana. So mal, du. Du Schwein. Ich hab mich angezündet. Aber ich bin ein Übersoldat. Bin feuerfest. Brauch ich den, ha? Wobei, ich hab en Panzerschreck mit sechs Schuss. Den behalte ich ma. Der lebt noch. Okay. Nein! Jetzt ist er unten. Healing, gell? Ja, sag mal. Braucht er eine Extrabehandlung? Tut mir das 100. Ja, was ist das da? Alles zu. Genauso zu. Oh, schau hier. Gestolpert. Freunde, da wird nicht lange gefackelt, gell? Wer schießt da? Ja. Wer ballert da? Unten, ha? Ich bin auf der unteren Ebene und warte da auf dich. Maria? Was zur Hölle soll das werden? Ich hab dir doch gesagt, du sollst dich nicht hier blicken lassen. Ist es so verdammt schwer? Spar dir den Atem, Karl. Bis gleich. Roger. Okay, Roger. Danach erschieß ich die. Weil das Rindviech nicht hört, gell? Okay, wieder fit. Jetzt muss ich das verminen. Aber erst einmal speichern. Wer schießt da? Ja. Wer noch? Okay, alle umbracht. Jetzt muss ich außi. Scheiße, keine Muni mehr. Und das war scheinbar die V2-Rakete, gell? Die Vergeltungswaffe. Ich hau ab. Nemm ich den da. Hey. Alter. Komm, reißt euch zusammen. Hilfe! Da fliegen Bredel rum. Da darf ich da durch, ha? Nicht, dass mir meine Frisur was schmort. Jetzt hör mir auf zum Brennen. Ich möcht außi. Kleiner Kumpel. Wer hat die Tür aufgemacht? Alter, den hat's ganz schön zerlegt, ha? Schau mal. Was war denn das jetzt? Wer sprengt alles, ha? Ja, wer ist denn das da? Hände hoch! Bist verhaftet! Ist der brav, ha? Okay, tu ihm nix. Kumpel, da bist selber schuld. Ich wollt dir nix tun. Ja, ich seh schon. Eben die Tour. Ja, schön. Das ist ein Belüftungssystem, ha? Ich sollt allerdings durchlana, gell? Man weiß ja nie in der Not. Was wollt er? Triff dich mit Mary. Muss ich mal schauen, wo das Rindviech is. Das war's auf jeden Fall net. Ja, da is. Sei nicht sauer, Carl. Ich kann selber auf mich aufpassen. Wir können das zusammen durchziehen. Und außerdem will ich den Doktor persönlich sehen. Ich habe noch nie jemanden getroffen, der so dickköpfig ist. Okay, lass uns gehen. Okay, Baby. Finde und töte Ernst Schäfer. Und danach dann mal heiraten. So, mein, du kannst auch was da, gell? Scheiße, ich bin gleich tot. Ich mach mal den da. Ach so, das funktioniert net. Scheißdreck. Ich brauch, Moment, das da. Eine Granate. Eben das da. Hektar, die Nummer gezogen. Okay, durchgelot. Hey. Komm ich da hinten? Ja, is es da. Hey, schau dir das an. Marmor. Wird aber edel schon. Was is denn da für ein Symbol drauf? Da fliegt der Hut. Ich habe dich erwartet, Carl. Runter mit der Waffe. Carl, hör nicht auf ihn! Ich befehle es dir! Glaubst du, er würde eine Fremde seinem Schöpfer vorziehen? Das solltest du nicht. Du bist sowieso schon so gut wie tot, Schäfer. Wir haben die Spuren von der Wiederbelebungsmaschine gefunden. Du hast verloren. Du machst Witze. Was können deine Freunde gegen eine Einheit von Übersoldaten tun? Jede Armee ist gegen sie schwach. Sogar dein geliebter Carl ist jetzt in meinen Händen. Übersoldiers, rücksichtslos, furchtlos und unverwundbar, marschieren unter der Flagge des Tausendjährigen Reichs auf uns zu. Und der Widerstand ist nichts weiter als Geschichte. Auf Wiedersehen. Und auch dir lebe wohl, Carl. Lebe wohl.